Wir sind da dort Wir sind die Zukunft Eure Kinder, Brüder und Schwestern Wir sind Eure Zukunft und die von uns allen Eine Bewegung ohne Grenzen Ohne Unterschiede Ohne Aufschluss Ihr habt uns so lange nicht zu Wort kommen lassen Habt ihnen unsere Namen verbrochen Ohne unsere Antwort gehört zu haben Denn wir hätten geschrien Weg mit den Säunen Weg mit Gewalt Mit Krieg Mit der Sortierung und Normierung von Tieren und Menschenleben Aber ihr habt uns nie die Möglichkeit gegeben zu reden Nichts war euch wichtig Außer Macht und Geld Und intensiv habt ihr euch eingeredet Dass das Demokratie ist Und somit uns allen gefällt Ihr Lügner und Verräter Haltet keine Eure Versprechen Deshalb sind wir jetzt hier Um mit euch abzurechnen Das Wort Frieden wird zwar gerne von euch benutzt Wir sind es aber die Streitschlichen Statt nichtssagende Kompromisse zu wählen Wir warteten Untergang Wir sind die Revolution Aus der die eine neue Welt ohne Grenzen und ohne Mitleid entstehen kann Wir sind der Kreis, aus dem die Hoffnung erwacht Wir wollen helfen, statt zu klagen Wir wollen teilen, statt zu haben Und handeln, statt auf Katastrophen zu warten Wir haben es satt, nach euren Regeln zu spielen Wir können lediglich hetzen und nicht mitfühlen Der Traum von einer Welt ohne Leid und ohne Krieg Er ist nicht vorbei Immer mehr und mehr Menschen teilen unseren Traum Der Kreis wird nicht aufzuhalten sein Sondern in Kraft und Stärke gewinnen Bis unsere Kinder und Kindeskinder eines Tages singen Der Traum von uns wurde endlich wahr Wir wurden nicht besiegt Denn unsere Einheit ist unbeschreiblich stark Kein Mensch war jemals wieder allein auf sich gestellt Seitdem es gibt die eine neue Welt Wir sind der Kreis, der alles verändert hat Kein Zaun, kein Geld, keine Macht und kein Staat Wir wählten ein Leben im Einklang mit Natur und Tier Und zerstörten die Maschinerie Weil das, was zählt, ist Zeit und Fantasie und zerstörten die Maschinerie SURPیird sind dabei ein violen